question de pas de connaître surtout. Balou qui n'a ça tout dans des. Quand Jésus-Christ reviendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Jeder soll jetzt jemanden im Raum fragen, wenn der Mensch wiederkommt. Wird er wenn der Sohn des Menschen kommt, wird er auch den Glauben finden auf Erden. Wird der Menschensohn, wenn er kommt, auf der Erde wenn der Menschensohn kommt, wird es auf den Menschen Glauben haben. Amen. Amen. Gute Frage, ne Baba. Tovandi na kombo la Yesu. Wir nehmen Platz im Namen des Herrn. Amen. Amen. Zamba za lokum pour la dimanche. Gott sei gelobt für den heutigen Sonntag. Na sepeli komo na so se akuni. Ich freue mich, wieder Schwester Kuni zu sehen. Se akuni. Na sepeli baba mona olelo. Na sepeli mingi na papa mola. Nakasi biso pe to sepeli neska? Amen. Moko la biso, aza moko la biso, ça fait longtemps. Oh, tout le monde a sauté ensemble. Mais le quand même, ça va permettre tout le monde à aller, tout prier ensemble. Déjà, c'est c'est un point de là, il y a malade sous le lot, nanda kuna yomo, nanda kuna binomo. Amen, amen. Amen. Vraiment, la commission Zambé, Ich lobe den Herrn. Zamba Zamalamu, Gott ist gut. Bandaki te bandaki, Er hat in der Gottesdienst begonnen. Nege Saint-Esprit, Memi Bisso, So wie der Heilige Geist uns geführt hat, Nane Saint-Romain. bin ich voller Freude. Na témoignage à Sœur Niclette, Auch mit dem Zeugnis von Schwester Niclette. Nazane Saint-Romingi. Bin wirklich in voller Freude. Et nous avons confirmé car un message ensemble. Oui, après ça, depuis le week-end, on a connu les quatre. Und ich bestätige damit auch die Botschaft, die der Herr mir gegeben hat seit letztem Wochenende. Nous avons partagé sur ce thème. Unser Thema. Nous avons partagé sur Yango depuis Pasteur Akendaki. Worüber wir sprechen, seitdem Pastor schon weg ist. Ce thème Nabiso, nous avons Yango. Unser Unterthema heute. La foi qui résiste. Der Glaube, au temps de la crise. Der in Krisenzeiten durchhält. Amen. Amen. La foi, der Glaube, qui résiste der durchhält. Au temps de la crise. In Krisenzeiten. Pourquoi ce thème? Wieso dieses Thema? Parce que Bible yango mo ezotalisa biso. Und die Bibel selbst zeigt uns, que na temps oyo ya crise, dass in den Krisenzeiten to na temps oyo ya suka, oder in den letzten Zeiten mingi bakokwesa kondima na bango. viele werden ihren Glauben verlieren. Mingi bakokwesa kondima na bango. Viele werden ihren Glauben verlieren. Enkolo azoloba. Und der Herr sagt, soki nzambe raccourcir même temps yango te, wenn er diese Zeit nicht verkürzen würde, même ba Eli ebele, selbst viele Auserwählte bakokwesa kondima na bango. würden ihren Glauben verlieren. Or la foi, obwohl der Glaube, ezali base munene ya vie chrétienne. Der Glaube ist eine große Basis des christlichen Lebens, die uns dabei helfen wird, bis am Ende in den Himmel zu kommen. Parce que pour yokota na lola, und damit du in den Himmel kommst, il faut ndimela na Yesu lokola mokonzi pe mo. Erstmal an Jesus Christus glauben als einen Retter und einen Erlöser. Ezosenga yo za na foi. Es braucht Glaube. Et puis pour yokota na lola, und damit du in den Himmel kommst, il faut ndimana buke lola ngo existe. Musst du überhaupt dran glauben, dass Himmel existiert. Il faut ndimela Yesu lokola mokonzi pe mo biti. Du musst Jesus Christus als einen König, einen Retter, il faut ndimana maloba na Nzambe. An das Wort Gottes glauben. Et puis il faut persévérer. Und du musst durchhalten. Kondime suki ka te na ndimi lelo et après na check kondima na bupanzi après je continue. Non. Glauben bedeutet nicht, dass du nur für heute glaubst und dann dein Glauben zu sein. Parce que la parole nous dit, denn die Bibel sagt uns, on va persévérer jusqu'à la fin. Die durchhalten bis zum Ende. On va persévérer. Die durchhalten. Jusqu'où? Jusqu'à la fin. Bis zum Ende. Der Weg ist lang. Mais c'est que nous persévérer. Aber wir müssen durchhalten. Na délai moko boyete. Na limite moko boyete. Nicht nur für eine kurze Zeit. Mais faut persévérer mais jusqu'à la fin. Sondern bis zum Ende. On va persévérer qui na und die bis zum Ende durchhalten. Et ça groupe catégorie wana. Diese Kategorie von den Menschen, die werden errettet werden. Amen, amen. Mais aber wir haben Gnade. Vivre les temps de la fin. Wir leben in der Endzeit. Mais bien aimé, la fois passée, es bleibt noch wenig. Und wirklich wenig. Celui qui devait venir viendra. Derjenige, der kommen sollte, et puis die Bibel sagt, il ne tardera und er wird nicht auf sich warten lassen. Amen, amen. Es ist etwas,
was jedes Kind Gottes oyebi aufsteht. te soki yesu akoya journée wana Du weißt nicht, wann Jesus kommen wird. mais alobi na biso etikali Aber moke er sagt zu uns, es bleibt noch oyo wenig. esengeli aya azoya Und dann wird derjenige, der kommen sollte, nani azoya wer wird kommen? yesu kristo Jesus Christus. azoya kosala nini Und was kommt? Was kozwa tut er? baoyo ya ye Er kommt, um die Seine mit sich. mais bien aimé ndeko nyonso to azovivre na temps oyo Jeder, der in dieser Zeit lebt, nazoconseille biso ke esengeli tozala vraiment éveillé ich gebe uns diesen Rat, dass wir wirklich sehr wachsam sind. pourquoi esengeli tozala éveillé Warum sollten wir wachsam sein? esengeli osala nyonso Du solltest alles tun, oyo eza na possibilité na yo was in deiner Macht steht, ogarde kondima na yo damit ferme du deinen Glauben wirklich festbehältst. eloko nyonso osala esengeli ogarde kondima na yo ferme Du musst deinen Glauben behalten, festhalten, etango yesu kristo azoya damit wenn Jesus Christus kommt kozwa baoyo ya ye und diejenigen mitnehmen, yo ozala parmi baoyo bakomata dass du zu diesen Menschen gehörst, die mit ihm gehen werden. amen amen Amen. donc yo moko ntango Das ozotambola heißt, du selber, wenn du wandelst, yebaki efuna garde kondima na sollst du ngai wissen, ich muss meinen Glauben festhalten. yesu asa asalaki part na ye Jesus hat bereits sein Teil am Kreuz getan. apesi biso bomoi Er nebulusu gab uns das Leben am Kreuz. apesi biso privilège Er akota na gab lola uns dieses Privileg, in den Himmel hineinzukommen am mais Kreuz. oyo etikali ya kodeside Aber das, was an uns liegt, diese Entscheidung, kenga vraiment esengeli nakota na lola dass ich wana wirklich in den Himmel reinkommen möchte, eza décision ya nzambe te eza ya yo das ist nicht die Entscheidung Gottes, die auf mich treffen eza will, sondern deine eigene. eza décision na nga Es ist deine Entscheidung und donc nicht soki meine Entscheidung. okoti te Das heißt, wenn du nicht in den Himmel kommst, eza nzambe te dann ist es nicht Gott. eza yo Es bist du selber. amen amen Amen. donc il faut yebake nga nde naza boye Das heißt, du musst wissen, so wie ich gerade ntango bin. enlèvement ezoya Wenn die Drücken il kommen, faut nazala parmi baoyo muss baomata ich unter den Menschen gehören, die mit den Drücken nga na kommen. kotikala Ich te werde nicht bleiben. parce que je vous assure Denn ich versichere euch, ke baoyo die bakotikala Menschen, die bleiben werden, après enlèvement nach der Entrückung bakovivre bamoment moko werden difficile die sehr schwere Zeiten durchleben müssen. et je crois même Und ich glaube auch, vision oyo nzambe atalisi sia na biso niclaire Vision, die der Herr unsere Schöne erklärt, eza makambo oyo esalama ntango église ezala es déjà sind enlevée bestimmt die Sachen, die passieren werden, nachdem die Gemeinde entrückt wurde. boyebi pourquoi Wisst ihr wieso? parce que sikoyo tozovivre na temps ya grâce Denn jetzt leben wir noch in der le Gnade. Saint-Esprit est là Der Heilige Geist ist le da. Saint-Esprit Der agit Heilige Geist ist da. azopesa biso Und force er gibt uns Kraft. azorévele biso au travers des visions Und er offenbart uns Dinge durch Visionen. azorévele biso au travers baserviteur na Er nzambe offenbart uns Dinge durch seine Diener. na mateya oyo bazoteya biso Durch die Predigt. c'est le Saint-Esprit qui Es nous ist der parle Heilige Geist, der zu uns c'est le spricht. Saint-Esprit qui nous Es prépare ist der l'église de Heilige Dieu Geist, der die Gemeinde des pour Herrn vorbereitet. l'enlèvement oyo eza déjà Für proche die Entrückung, die schon nahe steht. et ntango Saint-Esprit aza koagir Und wenn der Heilige Geist ntango wirkt, puissance ya Saint-Esprit aza koagir wenn die Macht des Heiligen Geistes wirkt, nguya ya satana eza na se dann ist die Macht des Teufels unter der Macht des Heiligen Geistes. nalingi to comprendre bien tomemaka biso nyonso na bato ya Saint-Esprit parce que eza makambo na préparate Ich möchte, dass wir das gut verstehen. Ich habe das nicht vorbereitet. mais tozokendenge molimo wamema Aber wir gehen so, wie der Heilige Geist uns führt. molimo mosanto aza na se Der Heilige Geist ist auf Erden und er wirkt. bible elobi celui qui est en nous Die Bibel sagt, derjenige, der in uns ist, est fort ist viel stärker als derjenige, der in der Welt ist. donc force à dragon Es heißt, die Macht des Drachens, force à serpent die Macht der Schlange, force à satana die Macht des Teufels eleki te likolo ya ngoya ist molimo nicht stärker als die Macht des Heiligen Geistes. aussi longtemps que le Saint-Esprit Solange der agit Heilige Geist noch wirkt, yeba azosala na ye er wirkt le auch. Saint-Esprit est le plus puissant Der Teufel wirkt auch, aber der Heilige Geist ist viel stärker. préserver l'église de Dieu Und er bewahrt die Gemeinde mission des na ye Herrn. ezali pour préparer l'église de Dieu na enlèvement Seine Mission ist, die Gemeinde des Herrn für die alors Rettung il nous vorzubereiten. prépare Das bedeutet, er bereitet par uns des vor. prédications Durch par des Predigt, révélations durch et Offenbarung. c'est vrai que nous sommes dans la Und sensible wir à la voix du Saint-Esprit müssen aufmerksam sein zur Stimme des Heiligen Geistes. tomemama na bato ya molimo mosantu Wir müssen vom Heiligen Geist geführt werden, afin que ntango yesu azoya dass wenn Jesus kommt, biso tomata dass wir hinaufsteigen. bapasi oyo tozomona Dieses Leid, was wir hier erleben, Saint-Esprit nakolobaka azokoalege yango ich kann sagen, dass der Heilige afin Geist, que bana na nzambe tokoka kosupporte yango tokoya te ich kann sagen, dass der Heilige Geist dieses Leid ein bisschen lindert, sodass wir das noch durchhalten können als Kinder Gottes. est-ce que tokapte yango bien Saint-Esprit azokoalege situation Der Heilige Geist, parce que nkolo alobi eza na tentation te oyo ekoya oyo eleki kondima na yo der Heilige Geist lindert dieses Leid, weil die Bibel sagt auch, es gibt keine Versuchung, die stärker sein
kann als sein Glauben. Parce que quand on a tous les atouts à côté, Der Herr tut alles, sodass du nicht fällst. alors c'est à toi de saisir cette grâce. Und es liegt an dir, diese Gnade anzunehmen. Aux attacher la santé. Dass du am Heiligen Geist dich festhältst. Und dass du deinen Glauben festhältst. Und dass du darum bittest, dass der Heilige Geist dich führt. Dann wirst du sehen, selbst wenn du wirst vielleicht wackeln, aber du wirst nicht fallen. Warum? Weil der Heilige Geist da ist. Aber wenn die Gemeinde dann erdrückt wird und wir mit dem Heiligen Geist hinaussteigen, die dann in der Zeit nach der Entrückung leben werden, sie müssen dann wirklich mit eigener Kraft versuchen durchzuhalten. Und wenn in dieser Zeit der Heilige Geist bereits da ist, du selber weißt, wie du andauernd wackelst. Du selber weißt, wie instabil du bist. Aber jetzt stell dir mal vor, wenn der Heilige Geist nicht da ist, wirst du da durchhalten können? Das ist eine Frage. Deswegen sagt Jesus, wenn er kommt, wird er hier auf Erden überhaupt noch Menschen finden? Es ist Zeit, die Trompeten, die läuten schon. Das, was wir heute hören, es sind die Trompeten. Es sind die Trompeten, die der Herr in den Herzen von jedem läuten. Du musst deine geistlichen Ohren öffnen, dass durch den Heiligen Geist du die Gedanken des Herrn verstehst. Es wird Zeit, also es ist Zeit, wo der Herr kommt, um seine Gemeinde mitzunehmen. Aber die ihren Glauben festhalten, die in dem Glauben durchhalten, trotz der Krisenzeit, diejenigen, sie werden entrückt werden. Amen, amen. Amen. Parce que Denn der Herr sagt zu uns in Hebräer, ohne den Glauben wird keiner vor Gott gefallen finden. Und wir sind auch nicht diejenigen, die uns zurückziehen und verloren gehen. Aber wir sind diejenigen, die den Glauben festhalten, sodass unsere Seelen errettet werden. Amen, amen. Amen. Ton âme sera sauvée par ta foi. Deine Seele wird errettet, allein durch den Glauben. Durch deinen Glauben. Amen, amen. Amen. Vous êtes trompé. Gott ist gut. Alle Zeit. Alle Zeit. Gott ist gut. C'est Kamoni, batie groupe mususu pembeni. Ich will nicht klärt sagen, dass da noch eine andere Gruppe war. Mais biso toza étranger sur cette terre. Aber wir sind Ausländer auf dieser Welt. Die Bibel sagt es uns, dass wir auf dieser Welt leben, aber nicht zu dieser Welt gehören, denn wir gehören zu den Himmel. Da unser Glaube instabil ist, uns an diese Welt und all diese Dinge, die wir sehen, wir fangen an, uns an diese Dinge zu binden, viel mehr als an die Dinge des Himmels zu binden. Amen, amen. Trop dangereux. Das ist sehr gefährlich. La foi qui résiste. Der Glaube, au temps de la crise, der in Krisenzeiten durchhält. Amen. Amen. Dans homme bien aimé toujours passé. Die Zeit, der wir heute durchleben, es sind Krisenzeiten. Crise visible. Diese Krisen sind sichtbar. Crise partout dans mon monde. Über diese Krisen wird auf der ganzen Welt gesprochen. Firmen schließen, Arbeitslosigkeit wird stärker als zuvor. Alle Dinge werden schlimmer. Die Bibel sagt, einer der Zeichen der letzten Zeit ist, dass die schlechten Dinge einfach in dieser Welt normalisiert werden. Die Pädophilie ist zu einem ganz normalen Gesprächsthema geworden. Viol est comme normal. Bakomi même pour permettre kotangisa bana makamsusu na kati école pour permettre makambo ya malamu te o bazotangisa bana na biso na ba âge mutio bazana mondo pona otangisa monke nyonso to ezana mon normal tout est normal. Es wird schon im jungen Alter kleinen Kindern Dinge beigebracht, die in ihrem Alter noch nicht beigebracht werden sollten, und alte Dinge werden normalisiert. Es ist schon ein Chaos in dieser Welt ausgebrochen.
Und wir, die Menschen im Geiste, sollten das verstehen und unseren Glauben festhalten. Amen, amen. Amen. Aber wenn wir über den Glauben sprechen, explication, définition ya kondima. Beim vorletzten Mal gab ich Beispiele und Definitionen für den Glauben. Nalobaki kondima na kopesa biso définition moko nalobaki dimanche passé. Wer kann uns alle Definitionen geben, die ich vorletzten Sonntag gegeben habe? Définition moko ka. Eine Definition. Est-ce qu'il y a une kopesa biso définition? Kann jemand eine Definition geben? Pour toi la foi c'est quoi? Was ist für dich der Glaube? Oui. Also Marjan hat auch gesagt, der Glaube ist ein blindes Vertrauen in Gott. Amen, amen. Nalobaki, oui, oh, ndeko Noemi alobi, nalobaki, kondima eza confiance aveugle. Ich sagte, dass der Glaube ein blindes Vertrauen, confiance aveugle, ein blindes Vertrauen in Gott ist oder in sein Wort. Mais confiance eza démontré. Aber diese Vertrauen wird gezeigt. Confiance aveugle, pas ya nzambe to na maloba na nzambe. Das blinde Vertrauen in Gott oder in sein Wort. Et confiance yango esengeli ezala démontré. Und dieses Vertrauen soll gezeigt werden. Parce que kondima etalisamaka na misala, kondima fo ezala démontré. Denn der Glaube wird auch durch Taten gezeigt. Jacques alobi talisanga kondima na yo pe ezaki misala ngana talisa yo misala na nga pe ezolobela kondima na ngai. Jakobus sagt, zeig mir deine Taten ohne Glauben und ich zeig dir meine Taten mit dem Glauben. Et lelo nazobakisa lisusu. Und heute füge ich hinzu. Mpona ko faire comprendre biso lisusu malamu mpo ntango toloba foi faut toyeba na foi ngo eza nini. Um uns besser verstehen zu lassen, damit wir wissen, was der Glaube überhaupt wirklich ist. Lelo nazobakisa définition mosusu. Heute füge ich eine andere Definition. La foi c'est une conviction qui est fondée par la parole. Der Glaube ist eine Überzeugung, die est fondée, basée die auf das Wort Gottes basiert. Par la parole. Amen, amen. Wir sagen der Glaube. Dann sprechen wir nicht über positive Gedanken. Der Glaube ist nicht nur ein positiver Gedanke. Positive Gedanken zu haben, ist gut. Es ist gut. Aber der Glaube, den wir den Glauben in Gott nennen, conviction moko eza profond ist eine tiefe Überzeugung, eine feste Überzeugung in dem Wort des Herrn. Amen, amen. Amen. Jedes Kind Gottes sollte ein festes in oder vom Wort Gottes. Und Gott hat viele Arten und Weisen, wie er spricht. Das Wort Gottes in der Bibel steht, was Logos heißt. Ja, es ist das Wort, was in der Bibel steht, die Schrift. Und es gibt das Wort Gottes, was wir Rema. Offenbarungen, die der Heilige Geist uns offenbart. Die Bibel sagt zu uns, wenn der Heilige Geist unter uns kommt, dann wird er uns das offenbaren, was vom Herrn kommt, auch das, was nicht im Wort steht. Und das ist der Grund, Heiligen Geist. Visionen geben, genauso überschüttet ou bien apesi yo penser moko boye yembala moko ou bien pozali ko méditer liloba oyoki ka afungoli yo porte moko comprendre discerner likambo na ndenge mosusu. Oder ergibt sie einen Gedanken oder wenn das Wort Gottes liest, zeigt er dir etwas Neues. Ou bien par les prophéties. Oder durch Prophezeiungen. Par la révélation. Durch Offenbarungen. Voilà les surtout avec un rema. All diese Dinge sind Rema. Alors moi na nzambe. Und ein Kind Gottes. Oya aza vraiment fondé na kati ya kondima na ye. Das wirklich beim Glauben fundiert ist. Esengeli azala na conviction totale. Sollte eine feste, totale Überzeugung haben. La parole où est écrit, où Nzamba commis la Bible. Eine feste Überzeugung in der Bibel, in dem was geschrieben steht. Was uns gepredigt wird durch die Bibel. Dein Glaube sollte dort fest
fundiert sein. C'est ça qu'on appelle la foi. Das ist, was man den Glauben auch. Et nazo baksa lisusu. Und ich füge auch hinzu, Kondima. der Glaube. Eza loboko. O ezo sala ke biso tozwa ba promesse o nzamba lakela ki biso et comme en réalité dans nos vies. Der Glaube ist die Hand, die diese Verheißungen des Herrn in unserem Leben bringt. Est-ce que tu comprends dans ma langue? La définition, tout le va amène tes tu comprends. Il faut comprendre vraiment bien définition au yo malamu pour ozoyer ba yo moko tant ozoté à mutu kondima à poser une question, c'est quoi la foi? Il faut ça. Oyer ba même ko se défendre, oyer ba kondima mo ça ndengeni, les amis yoshis. Wir dürfen nicht Amen sagen, wenn wir das wirklich nicht verstanden haben. Wir sollen kein Amen sagen, wenn wir wirklich verstanden haben, worum es geht. Et pourquoi nous devons croire à la parole? Wieso sollten wir glauben? Parce que nzambe tango azosala na kati na biso Wenn der Herr in uns wirkt. Dieu azosala na kati na biso pona sentiment ya mawa karate. Der Herr wirkt in uns nicht nur für traurige. Mais nzambe asalaka amimolisa maka isiko ya kutaka kondima. Der Herr wirkt dort, wo er Glauben findet. Yango na kati na kondima eza lokola neti ema moko eza ko attirer puissance en Zambé dans ta vie. Démonstration ya nguya na Nzambe dans ta vie. Der Glaube ist das, was die Macht Gottes in dein Leben zieht. Amen, amen. Amen. Donc eza soki yango tango tozolobela kondima esengeli o saisir yango malamu parce que eza base. Denn es ist die Basis. Bible ozoloba kola atindaki mwana na ye na se ya moi. Die Bibel sagt, der Herr hat seinen Sohn auf ihr Ba oyo nyonso tu bakondima. Und diejenigen, die glauben, bakozwa bomoi. sie werden das ewige Leben. Ba oyo nyonso tu bazondima. Diejenigen, die glauben, bazobengaka bana die Nzambe. werden Kinder Gottes genannt werden. Ba oyo nyonso tu bazondima. Diejenigen, die masumu na glauben, bango elimbisani. deren Sünden werden Ba vergeben. oyo nyonso tu bazondima. Diejenigen, die glauben, bazobika. die werden Donc errettet. nyonso tu eza centralisé par la foi. Alles führt zum Glauben zurück. Yango pe eza élément o satana telemi na moment o ya crise pona ko déstabiliser pe pona ko détruire ba foi ya bana Nzambe. Deswegen steht der Teufel auch auf, um gerade im Moment den Glauben der Kinder Gottes zu destabilisieren. Po ayebi ke soki lelo foi na yo eza brisé. Denn er weiß, heute dein Glaube Soki foi na yo gebrochen ezali ist, wenn instable. dein Glaube instabil ist. Mais bien aimé ko kozala kondima. Du kannst glauben, Ozondima na maloba na Nzambe. glauben das Wort Gottes, Si tout va bien. wenn alles gut läuft. Et ozo tango oyo crise ekoti. Und wenn ein Krisen Foi na yo kommt, ekomi dann balancer. fängt dein Glaube an zu wackeln. Eza foi wana te oyo ekosunga yo mata. Und Non. es ist nicht so ein Glaube wird dir helfen. Foi na yo Glauben faut zu ezala stärken. stable. Dein Glaube muss Tous les stabil jours sein. foi na yo faut ezala stable. Dein Glaube muss stabil Et sein. comment ta foi ekoki kozala stable même na tango ya crise? Wie kann dein Glaube stabil sein in dieser Krisenzeit? Amen, amen. Amen. Comment ta foi ekoki kozala stable Wie kann dein Glaube même na tango ya suka? in dieser Krisenzeit stabil sein? Yesu Kristo atuni na passage na biso clé totangaki na ebandeli. Jesus Christus fragte, Est-ce que ntango ngai nakozonga wenn ich komme, est-ce que nakokuta kondima na se na moi? wird er überhaupt noch Menschen finden, die Glauben haben hier auf Erden? Est-ce que nakokuta bato oyo ya kondima? Wird er Menschen finden, die Glauben haben? nakoloba ngo Yesu azokobituna. Jesus fragt Est-ce que ntango selber, nakoya mpenza kozwa eglise na wenn nga ich komme, um meine Gemeinde zu nakokuta mpenza bato bazala kondima kondima oyo ezosala ke baame na bango ezala sauve? werde ich wirklich Menschen finden, die einen Glauben haben, der sie retten wird. Pourquoi? Parce que crise ezomema bandimi na instabilité na niveau ya kondima na bango. Warum diese Frage? Denn die Krisenzeit bringt Menschen dazu, im Glaube instabil zu werden. tofungoli babible na biso na mokanda ya Romains 10 verset 17. Bibel in Römer 10, 17. Romains 10 verset 17. Römer 10, Vers 17. C'est ni kokotangela biso na français bandeko adoche bozala babible na bino kotanga. Je lis au nom de Jésus. Ainsi la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Amen, amen. Amen. Gamba pambola yo ser. Wir haben möge dich segnen. Ainsi, la foi vient de quoi? De ce qu'on attend. Et ce qu'on entend vient de quoi? De la parole de Christ. Amen, amen. Amen.
Wenn ich sagte, der confiance Glaube, aveugle pas nzambe po eza nicht démontré. Vertrauen in Gott, der gezeigt wird. Confiance totale, conviction totale na liloba na Totale nzambe. Überzeugung im Wort Gottes. Base ya kondima tant tozobala foi. Die Basis des Glaubens, Kondima Der base Glaube. yango Die eza Basis maloba na nzambe. das Wort Gottes. Base ya kondima eza maloba na nzambe. Die Basis des Glaubens ist das Ntango Wort Gottes. tozolobela la foi c'est croire à la parole de Dieu nde nalobaki rema ou bien logos. Wenn ich sage, der Glaube ist das Glauben in den Wort Gottes. Wana nde eza esika vraimen likambo ya monene evandi. Dort ist es, wo wirklich das Große und Ganze sich befindet. Bible ezoloba na biso la foi vient de ce qu'on attend. Die Bibel sagt, der Glaube kommt von dem, was wir hören. Koattendre koyoka maloba koyoka. Das Wort. Et oyo tozoyoka eza nini nini esengeli toyoka oyo esengeli na biso tobase foi na biso likolo na yango nini. Und was müssen wir hören, damit unser Glaube darauf basiert? C'est la parole. Das Wort des Herrn. La parole de qui? C'est la parole de Dieu. Das Wort Gottes. Amen, amen. Mais problème est que Aber das Problem ist, biso bana na nzambe lelo wir Kinder Gottes toza heute, mosika na liloba na nzambe. wir sind weit entfernt vom Wort. Pourquoi foi na biso ezozala instable? Wieso ist unser Glaube instabil? Pourquoi l'église ezozala faible lelo na Wieso ntango ya ist die suka? Gemeinde heute in der letzten Zeit Pourquoi schwach? bakretien moko affaibli? Warum werden die Christen immer schwächer? Parce que de moins en moins tozoyoka liloba na nzambe Weil jedes Mal, wenn wir das Wort Gottes hören, et toza kose retire mosika na parole weil de wir Dieu. immer weniger das Wort Gottes hören und uns immer mehr von Gott Mais entfernen. bien aimé, Meine Lieben, na se na moi oyo hier auf Erden, mondimi oyo aza mosika na liloba na nzambe der Christ, der entfernt ist vom Wort Gottes, eza difficile po azala mondimi moko azoyeba convaincre devant batango eza es Dieu. wird schwer für so einen Christen vor schweren Zeiten Mais widerstehen zu können. comment nanu kondima na yo ekokola soki ozotanga liloba nzambe te? Wie soll dein Glaube wachsen, wenn du nicht mehr das Wort Parce Gottes que liest? c'est supposé ou bien eza ke po yo ocroître na vie spirituelle na yo po okoma na confiance aveugle ya nzambe ozala na conviction totale na makambo ya nzambe esengeli ozala mondimi oyo oza basé dans la parole. Damit du im Glauben vorangehst, damit du fest bist im Glauben, musst du ein Christ sein, der im Wort Gottes fundiert ist. Mais bien aimé na temps oyo tokomi lelo In der letzten Zeit, in der wir heute leben, tozozala na temps moke ya kozwa bible na yo moko le mosu ata na ndako mpo otanga. nehmen wir uns viel zu wenig Zeit, um zu Hause das Wort Gottes zu eza na lesen. bachrétien ebele Es gibt na viele ngai la fois Christen, passé sagst du auch schon beim letzten Mal, dimanche soir à die l'église. öffnen ihre Bibel nur sonntags in der Kirche. Et misusu kutu même dimanche l'église ayebi na bible te. Und manche, So na die bino tuna kommen, lelo so na bino tuna lelo eza mosusu mpe ndenge oza awa oyela bible no te. und manche selbst kommen in die Kirche ohne ihre Bibel. Surtout lokwa tokóma na babible na biso na Vor allem jetzt, wo wir unsere Bibel auf dem Handy haben. babible oyo écrit toza nango susu te. Die Bibel wirklich als Buch haben wir nicht mehr. Sikoyo tu peux me dire quelle sorte de foi que toi tu as? Jetzt kannst du mir mal die Frage beantworten, was für Tu einen crois Glauben en hast du? toi Woran glaubst du da? parce qu'en toi il n'y a pas la parole. Denn wenn es in dir kein Wort La gibt, parole est vanité. das Wort ist nicht Le in dir. mosusu oyebi liloba oyo le mosusu bateya yo quelque le mosusu verset biblique moko oyo oyebi na motu. Vielleicht kennst du auch nur ein Bibelvers im Kopf. Mpe eza na bato ebele so na telemisi etangelaka kaka deux versets bibliques. Es gibt auch manche Menschen, wenn ich ihnen sagen würde, zähle wenigstens 2 Bibeltextstellen auf, die würden moto sagen, akotanga akoloba le mosusu maloba oyo passage atangi passage ayebi te so balobi no ekomami wapi abandi obeta monoko makambo oyo olobi wana bakomi yango na livre nini mondimi mpenza babengami mwana na nzambe ayebi te. und es gibt auch, selbst wenn man fragt, so wo etwas geschrieben steht, die Person weiß es nicht. Mais ayebi kaka ke Aber er weiß nur, ils nous feront la guerre surtout passage ya combat spirituel vor allem diese Textstellen, toza na motu. Autoritätsgebeten, die haben wir alle im Kopf. Toute flèche forgée contre moi sera Alle nulle sans Waffen effet. gegen mich gerichtet werden, ohne Wirkung sein. Ok, Okay, dis-moi comment on va. wo steht das geschrieben? C'est pas ça la foi, mes bien-aimés, c'est pas ça. Das ist nicht der Glaube. Bible lobby, Die Bibel sagt, même les démons bandimaka, démons bandimaka. selbst die Dämonen glauben. Bayebi kenza bazali. Sie wissen, dass Gott existiert. Amen, amen. Bayebi kenza bazali. Satan a vivant nzambe na lola yebi kenza Gott bazali. hat mit Gott im Himmel gelebt. Da Yo weiß mutu Gott ozana existiert. bakomba ebele boye. Du, der so viele Kämpfe Na hat, famille oyo uta. in der Familie auf Ba der Welt, réclamation yokutana na bango. Reklamationen, die du Na andauernd mokili hast, oyo ndenge ezomemama. hier auf der Welt, Na mabe oyo ezoya ebele in boye. den vielen schlechten Saki na Leben, bandoto oyo ozomona na bavision wana. die geklettert in den Comment Träumen. okozala mosika na
Wie kann man dann vom Gott oder von dem la Wort parole nous dit das Wort sagt que uns, das das Wort Gottes selbst sagt uns, Ja, das wo ist Wort die Gottes Épée? ein Schwert. Dass wenn der Teufel kommt, il est écrit. du stehst auf und sagst, es steht geschrieben. Satana okimisa ye te keno boyebi ke Satana ntango yo ozotelema liboso na ye azomona na molimo na nzoto azomona o bien ayebi niveau na ayebi Der bakapasité Teufel, wenn er vorgesteht, er weiß ganz genau, um was für ein akobalanse yo na du ndenge bien bist. ayebi Er weiß es. ayebi mpe ke makambo ozoloba na oyebi mpe mama ayebi yango mpe Er weiß auch, dass die Sachen, die du da gerade aufzählst, ayebi mpe koza chrétien moko estable ayebi gar yango nicht weißt, wo die geschrieben stehen. Und er weiß auch, dass du ein instabiler Christ bist. yango soki ozobika eza grâce à nzambe Wenn wir wirklich errettet werden, parce que le Saint-Esprit azosala mission na ye dann ist es aufgrund et der ça Gnade c'est là Gottes. oza conscient Denn durch den Heiligen que na Geist, niveau na yo spirituel ozali oza détail te oyebi yango bien du selber weißt ganz genau, dass du in deinem geistlichen Niveau nicht ganz hoch bist. amen amen toza kombati réclamer tout le temps Wir werden bekämpft und reklamiert. kola Das ist jede Zeit. ozoloba na biso abi veillez et priez Der Herr sagt, wach pour und votre betet, adversaire denn euer Feind, azorode tout autour de vous er umzingelt euch aza mosika te wie ein Löwe, denn er azorode ist nicht weit weg. tout autour de Er nous umzingelt uns. aza mpenza na persévérance oyebi persévérance o bible esengaka biso satana aza nango mpenza ayebi kopersévere soki asa kaneli moto akopersévere des années et des années aza wana Der Teufel hat wirklich Durchhaltevermögen. Und dieses Durchhaltevermögen, was wir eigentlich haben sollten. et na monde des ténèbres Und in der Welt der baza Finsternis bien organisé sind sie auch sehr batinda ndenge organisiert. biso tozala baangelo bazotambola biso batinda mpe milimo oyo batya baloba yo oyo obanda olanda via miklete ti mission na yo eza ke fo kwesa ye Genauso wie uns Engel geschickt werden, von Gott uns bewahren, schicken sie aber auch Engel, die uns allgemein verfolgen und uns bekämpfen. oza na yo mosika na yo banza Und in diesen Momenten bist du entfernt vom Wort Gottes. okozwa ata ya nyonso mais sauf ya otanga Du bible ozalaka bibo te na du journée kannst sie für alles die Zeit nehmen, aber außer für das Wort Gottes darfst du keine Zeit für. liloba na nzambe eza bilei ya molimo Das Wort Gottes ist unsere geistliche Nahrung, ezopesa force na kati ya être intérieur na was biso unserem inneren Kraft schenkt. et la parole nous dit qu'en réalité dans l'homme c'est Und l'esprit das Wort Gottes sagt uns auch, in Wahrheit ist der Mensch der Geist und nicht das c'est Fleisch. l'esprit Es ist der Geist. yango nzoto oyo ekozonga na mabele Deswegen deren Körper Mon wird Dieu, in mon die Dieu. Erde zurückkehren. tokolaka Doch nzoto ya sika yango der tokomata Geist nango wird ein neues et Leib si bekommen. ton das homme wird intérieur Und wenn, eza trop faible und wenn dein Inneres schwach ist, pourquoi parce qu'il ne mange rien wieso? Weil es sich ernährt wird. olesaka molimo na Du yo ernährst dein Geist. oza trop busy eloba nango bangeli Du bist zu beschäftigt. journée na yo ezalaka tellement chargé que soki ozalaki na ntongo Du bist so vollgeladen. Wenn du oza na morgens aufstehst, occupation ebele hast du so viele mais ce qui Beschäftigungen. est étonnant et ce qui est Aber grave das, was wirklich tu sehr n'as même pas erstaunlich 30 ist, minutes pour lire la parole nicht mal 30 Minuten, um das Wort tu Gottes zu vois lesen. quelle est ta foi tu crois en quoi Woran glaubst du dann? amen amen tokotrompe bato mes bien aimé Wir können Menschen vielleicht betrügen mais nzambe und sie tokotrompe täuschen, aber wir können Gott nicht nzambe täuschen. azomona biso Gott sieht na uns. monde etenebe mpe In bayebi der yo Welt der Finsternis kennen sie dich auch. bayebi poids na yo Und spirituel sie kennen dein geistliches. bayebi combien tu pèses na molimo bayebi Sie wissen, wie viel du wiegst im Glauben. boyebi so bademo oyo bana skeva balinga baza kobengana Das n'est-ce pas sind diese Dämonen, die die Söhne von Skira vertreiben wollen. bakotisi moto ya liboma na kati ya ndako moko Sie haben einfach besessenen Mann balobi bon zu sich nach Hause gebracht. biso Und dann tozodélivre sagen sie, wir befreien ihn jetzt. tosala ndenge bapaul bazosala Und na machen bapierre es so, genauso wie Paulus und po Petrus. biso mpe toyebi yesu Denn wir ma kennen Jesus, diesen Jesus, von dem Paulus und Petrus bakotisi kennt ihr auch. milimo na kati ya chambre bazodélivre milimo na suka na bango milimo wana edélivraki bango Und sie wollten diese Geister sie wollten diesen Mann von diesen Geistern befreien, aber im Endeffekt wurden bademo batuni bango am Endeffekt haben diese Geister sie gefragt. toyebi paul Wir kennen Paulus, toyebi pierre wir kennen Petrus, bongo bino boza bana aber wer seid ihr? dites-moi maintenant Sagt mir jetzt, bango bayebi paul ndenge nini woher kennt sie Paulus? bayebi pierre ndenge nini Woher kennt sie Petrus? bayebi bango mpe ndenge nini Woher kennt sie auch die? bayebi dimension ya paul Sie kennen die bayebi Paulus. poids ya pierre azopese Kennen- spirituellement Sie wissen ganz genau, wie viel Petrus und e Paulus im bataki bango Glauben bamoni bango eloko te
Und sie haben sich verglichen und haben gesehen, die Jünger von Skeva, die waren gar nicht im Vergleich. Und sie haben sich über die Luft Deswegen, der Teufel spielt sehr leicht mit uns, denn wir sind Christen, die kein Leben, die nicht das Leben eines Christen führen. Denn geistlich wiegst du nicht. Sie stellen dich auf eine Waage, doch du wiegst nicht. Du bist zu klein. Deswegen gibt es manche Menschen, die sagen zu anderen, du bist so. Pourquoi? Parce qu'elles ont pesé dans mon lit. Ayebi ke ozomona mwana mwa muki azala kindoke aoloba na papa mwa bangete aoloba wasali ya Amen. Amen. Amen, amen. Amen. La foi. Der Glaube vient kommt de ce qu'on attend. Von dem, was wir Ce hören. qu'on attend. Das, was wir hören, De kommt parole. vom Wort Gottes. Il n'y a pas d'enfant de Dieu sans la parole. Es gibt keine Kinder Gottes ohne das Wort Gottes. Bible le dit, au commencement Die était Bibel quoi? sagt, am Anfang war was? Das Wort. Et la parole s'est faite Und chair. das Wort wurde Fleisch. C'est Jésus-Christ en Und personne. das ist Jesus Christus. Et en Martin alors, Und er kam Atigeli biso la parole écrite. und er ließ uns Pourquoi? das Wort. Wieso? Pourquoi? Parce que tant que vous tanga liloba. Damit, wenn du das Wort liest, Ozondima na maloba na und nzambe. daran glaubst, Kola zoloba. der Herr sagt, Celui qui est à toi derjenige, der est plus fort que celui qui est à ce stärker als monde. derjenige, der in der Welt ist. Otangi yango. Lies es. Oyebi ke eza na mukanda ya un Ich Jean. weiß, dass es in Johannes steht. Okangi yango. Olobi ça c'est mon Du partage. sagst, das ist Alors tant que vous tenez pas liboso ya Und Satan. wenn du vom Teufel Oyebi si Satan a je sais sagst, ce que moi je suis. ich weiß, was Na ich yebi bin. na zanani. Und ich weiß, Naza wer mwana ich na bin. nzambe. Ich bin ein Parce que la Gottes. parole me Denn die dit Bibel que sagt celui qui mir, est à moi dass derjenige, est der plus in fort mir que ist, toi stärker Satan. ist als derjenige, der in der Welt ist. Amen, amen. Amen. Oza éloquent, oza la courage, Du hast Mut, parce que ozoyeba makambo yo weil du soloba. weißt, worüber du sprichst. Otanga yango moko. Du hast selber Oh, gelesen. oh, balobaka te. Man spricht darüber, Ekomami. nein, man spricht Moi nicht je le darüber, sais. sondern du Parce weißt, que natanga was yango. geschrieben steht und Et weil puis ich es nazondima. lese und weil ich daran glaube. Moto abonde Satan okima. Von so einer Person wird der Teufel Ayebi fliehen. a Na weiß, ye domaine na ye. deine Domäne im Glauben. Pierre na Paul basalaki ka Yesu moko ko biso nga na otondima. Paulus und Petrus haben auch an denselben Jesus geglaubt, an den Paul wir kutu glauben. atambolaki na ye na Yesu te. Paulus selbst, hat anfangs nicht mit Jesus Andimi gewandelt. akutani na Yesu na nzela ya Damas. Ist Jesus auf dem Weg nach Damaskus Yesu begegnet. akutani na andimi. Jesus hat ihm begegnet und hat Depuis dann ce geglaubt. jour-là, Seit dem Tag avandi na makolo ya badisiple ayoka ye koni liloba na Nzambe. ist er bei den Jüngern geblieben und er hat das Wort Gottes gelernt. Asakapare nango. Er hat es angenommen. Acomprendre ye aza Er nani. hat verstanden, wer er ist. Atelemi maintenant. Und er ist Abali aufgestanden. koganye ba âme pour Und Dieu. er hat Seelen für Aber den die Herrn combattre gewonnen. avec la Satan. Er hat die Werke des Par Teufels rapport ya bekämpft. connaissance na foi oyo azalaki na. In Bezug auf diese Erkenntnis, die er hatte Et durch toi das tu Wort. combats le monde des ténèbres par rapport à quoi? Und womit bekämpfst du die Welt dafür? Yango ba au nom de Jésus mingi toloba. Deswegen die ganzen im Namen Jesus, die wir aussprechen, die haben gar keine Wirkung. Weil im Namen Il faut Jesus, écouter à la foi. es muss ein Foi Glauben oyo haben. eza basé dans la Und dieser parole. Glaube muss von Oyo diesem evandi Wort, kati na yo. dieses Wort muss Parce que in ntango dir sein. ozobimisa parole, parce que oyebi eloko ezala na nguya na kombo na Yesu. Wisst ihr, was macht C'est la parole de Jésus qui est en toi. Es ist das Wort, Ntango ozodégage yango, was in dir ist. Wenn du es aussprichst, yango moto ezokimisa Satana. das wird der Teufel. Amen, amen. Amen. C'est là totanga yango. Na mokanda ya Jean chapitre 6 verset 63. Jean chapitre 6 verset 63. Johannes 6. Jean 6, 63. Serviteur la Bisson. Jean chapitre 6 verset 63. Je lis au nom de Jésus, Jean 6, 63. 86. Jean 6 verset 63. Rayon sec. Ich habe keinen Feind. Je lis au nom de Jésus. C'est l'esprit qui vivifie. La chair ne sert de rien. Les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. Amen, amen. Amen. La parole, son esprit et vie. Das Wort sind Geister. Liloba na Nzambe.
Das Wort oyo Gottes, nkolo azoloba was der Herr eza ausspricht, molimo sind Geist mpe eza bomoi. und Leben. La parole qui est esprit Das ntango Wort, ezokota na kati na yo das Wort, was Geist ist, wenn es ezosala yo énorme force es spirituellement, macht aus dir eine starke Person. ezopesa vie na kati na Es yo, gibt Leben in dir. c'est-à-dire vie spirituelle na yo ezovivre eza na niveau moko élevé Dein geistiges Leben hat ein hohes Niveau par rapport à quoi? Par rapport à la parole, im Wort. par rapport à la parole de Dieu qui est en toi. Aufgrund des Wortes, Alors das ntango in dir endemi drin ist. akopusa Und wenn der Teufel dann kommt, ndenge yesu kristo liboso na satana ntango satana ye komeka ye na ngomba, wie als Jesus vor Teufel stand, yesu abetaki satana makofi, hat Jesus die Teufel geschlagen. alongaki na nini? Wie hat er ihn besiegt? Il est écrit. Durch das Wort, es steht geschrieben. Il est écrit. Es steht geschrieben. Simplement, il est écrit. Ganz einfach, es steht geschrieben. Amen, amen. Amen. C'est ça. Das Il est ist es. écrit. Es steht geschrieben. Il est écrit à Malobakarati. Mais il y a connaissance. Es steht geschrieben nicht nur, weil es einfach geschrieben steht, sondern weil er selber weiß, dass es geschrieben steht. Mais bien aimé, Mein Lieben, Nathan Oya Souka, in der letzten Zeit, Nathan Oya Crise, in der Krisenzeit, Yesu Azana besoin, Jesus il braucht y a des disciples. Jünger, Oh, baza assidis na parole. die im Wort feststehen, Oh, bazali assidis na parole. die fest sind im Oh, Wort. kondima na bango evandi basé na kati Ihr de Lobasa. Glaube basiert auf das Wort Oh, Gottes. bakola musayo olamuki na butu. Die Menschen, Oloti ndoto na butu bazo combattre yo. die, wenn sie einen schlechten Traum Et ntango haben, olamuki mbala moko. aufstehen Oh, badi il est écrit. und anfangen Dès zu qu'on la sagen, mukamba la es steht moko. geschrieben. Ozotika tante. Und Il est écrit ça dans. es steht geschrieben. Tu n'as pas l'autorité sur ma Du vie. hast keine Autorität über mein Mon Leben. soto na ngeza temple à Denn Saint-Esprit. mein Körper ist das C'est le Heilige Saint-Esprit Geist. qui habite en Es moi. ist der Heilige Geist, Oza na der in mir lebt. pouvoir te kotoucher nzoto Du na nga. hast keine Macht mit Oh, mir. eza temple à Saint-Esprit. Denn er ist der Tempel des Naza Geistes. parti ya nzoto ya Kristo. Ich bin ein Donc Teil yo des Satana, Christi. oza na Du rapport moko te na vie na nga. hast kein Parce Recht auf qu'il est mich. écrit. Denn es steht geschrieben. Et soki oza nango te, Weil doch wenn du das nicht hast, soki oza nango te, wenn du das nicht hast, bokokokanga te. Bokokokanga te wana mondimi. Aloti ndoto mpe. Bokokokanga te place mokunda motolu na nga boyebi ayebi. Ayebi ko. Amen. Est-ce que pour ça tala zo ko luka place okuna ayebi na ye place okunda motolu no ayebi. Amona ka yo place olalaka na ndenge ozolala na kabisa mo place motolu amona te ayebi na ye. Amen. Eza place motolu te. Amen, amen. Soki ezalaki place ya motolu pele bato ebele bakufa te. Bato ebele bakanisaka ke po ndoki alia ete po fa ye baplace te bakunda na bene na ye. Bato balobaka bongo. Amen. Amen. Bokokanga te. ihr werdet mich nicht kriegen, ihr werdet mich nicht kriegen. Akoka yo. Aber sie werden mich kriegen. Po toyebi nde combat spirituel esalamaka te. Soki oyebi nde esalamaka oloba makambo wana te. Wenn du wüsstest, wie ein geistlicher Kampf abgeht, dann würdest du sowas gar nicht sagen. Satana na sa moi awa. Der Teufel hier auf Erden, Azosala mosala na ye te. er tut auch sein Werk. Bible elobi, Die Bibel sagt, le voleur vient. der Dieb kommt. Dieu c'est moi azoloba. Jesus Pour selber sagt, voler, er kommt, um zu stehlen, détruire, zerstören égorger. und zu töten. Eza mosala na ye. Das ist O sein nzambe Werk. azoyeba ngo mpe eza bongo. Und der Herr weiß ganz genau, ob Mais das so ist. Jésus Aber Jesus, ayaki er kam, pour que les brebis damit seine Schafe aient la vie. das Leben haben. Et bomoi yango en Und abondance. dieses Leben im Donc Überfluss. chacun aza na mission na ye. Und jeder hat eine Mission. Amen, amen. Amen. Yo mwana nzambe sikoyo osengeli ocomprendre omitya na kan oyo oza ya yesu Du als kristo. Kind Gottes sollst dich also auf die Seite stellen von Jesus. Comment na connaissance ya parole? Wie? Durch die tokolonga Erkenntnis. satana so toza na connaissance ya Wir parole. werden den Teufel besiegen können, wenn wir Erkenntnis im Wort haben. Connaissance ya parole ezomema biso tomene vie eza Und diese sanctifié. Erkenntnis im Wort führt uns dazu, dass wir ein geistliches Leben Parce führen. que soki oyebi parole Denn wenn das Wort ist, oyebaka nkolo alobi na dann nga musst du wissen, dass der Herr zu mir gesagt eloko na hat, kosala das te. darf ich nicht tun. Amen. nakofinga te, Ich darf nicht beleidigen. nakoyiba te, darf nicht stehlen. nakodétruire te, Ich darf nicht stehlen. nakoyina te, Ich darf nicht nakotonga Ich te. darf nicht. Mpo nkolo alobi ekomama Der il Herr est écrit. sagte, es steht geschrieben.
Wenn du nicht hörst, wenn du nicht liest, dann wird die Sünde für dich normal sein. Du wirst wirklich merken, du sündigst, aber du hast keine Schuldgefühle, du hast keine Reue in deinem Herzen. Für dich ist normal, du hast keine Schuldgefühle. Du kommst nach ihm, ist normal. Keine Schuldgefühle. Es wird gepredigt, doch du wiederholst dann genau die Sachen, die du nicht tun solltest. Amen, amen. Derjenige, der das Wort weiß in der letzten Zeit. Mit allen Geschwistern versammeln und beten. Damit wir zusammen Feuer Et ça, vraiment très important. Alors, vous n'azala, à moins que l'azala moussala, vous n'avez pas salade. N'importe salade, la vanille n'a pas calmement et l'ibota n'a pas bazo ganga, la vanille n'a pas bazo sambela. Mutu o kondi maneza stabla o salamu. Wenn ich nicht arbeite, dann gehe ich in die Gemeinde. Denn eine Person, die einen festen Glauben hat, würde nicht wollen, dass in der Zeit, wo er zu Hause ist, Donc, la fois passée, la Hébreu, Bible sur le balabisou, nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Non, jamais. Wir gehören nicht zu den Leuten, die sich zurückziehen, um verloren zu gehen. Amen, amen. Amen. Wir gehören zu denjenigen, die glauben, ja, die Zeit wird schlecht. Aber auf keinen Fall werde ich meinen Glauben. Mein Glauben muss ich zeigen. Abraham hat seinen Glauben gezeigt. Wenn wir 11 lesen, dann werden wir verschiedenes Hébreux chapitre 11 mobimba. Hebräer 11. Bible tangeli biso exemple la bato kondima. Da erzählt uns die Bibel Leute auf. Comment a démontré qui kondima la bango? Wie sie ihren Glauben bewiesen haben. Bible sur Abraham. Die Bibel sagt Abraham. Azalaki na kondima moko avec les panza. Hatte ein blindes Vertrauen in Gott. Zamba lakiye mwana. Der Herr hat ihm ein Kind vertraut. Und er hat Krisenzeit. Bis er dann Ismael aber er hat bis zum Ende durchgehalten. Und er hat seinen Glauben nicht verloren. Bis zum Ende, bis zum Ende bekam er sein verhießtes Kind. Jetzt schau, wie er seinen Glauben nochmal. Gott bat ihm nochmal. Gib ihm mein Kind. Es war ein Krieg. Wo er hätte sagen können, wenn du mir jetzt sagst, ich will dir dein Kind zurückgeben, werde ich nicht mehr glauben. Aber was hat Abraham? Nimm das Vertrauen in Gott. Er wusste, entweder Gott wird das Kind gar nicht umbringen, oder er wird mir einfach ein neues geben, wenn ich ihm das opfere. Und er ging und er war bereit, das Kind zu opfern. Zeige mir den Glauben. Zeige mir den Glauben. Wie Jakobus sagt. Und ich zeige dir meine Taten, die meinen Glauben beweisen. Was beweist dein Glauben? Qu'est-ce que toi tu fais pour Dieu? Was tust du für Gott? Das Leben im Glauben ist ein Leben von Opfern. Es ist nicht nur von Gott, sondern ein Leben, sich hinzugeben, zu Gott hinzugeben. Du musst dich vollkommen Gott hingeben. Quel est le sacrifice que tu fais? Was sind die Opfer, die du bringst? Was tust du für diese Opfer? Deswegen sagt Jesus, wenn ich komme, werde ich kommen. Ich brauche Gott. Et il nous donne aussi. Und er gibt uns den Atem, den du hast, hat Gott dir gegeben. Aber was tust du? Was gibst du ihm im Gegenzug? Wir sind in der Zeit, wo der Kampf stärker wird. Wo der Herr Soldaten braucht, die einen Glauben haben, der standfest ist. Und was tust du? Du bleibst bei dir zu Hause. Während die anderen beten. Freitag. Mittwochs. Wir fasten hier und bringen Opfer da. Die anderen sind zu Hause, weil ich müde bin. Aber was ist es denn? Eine Person, die einen Glauben hat, also die wirklich,
Die Person bringt einfach Opfer. Der Körper ist schwach. Doch du stehst auf und sagst, Herr, im Glauben, im Namen des Glaubens, Herr, werde ich trotzdem gehen. Sehe, dass ich schwach bin, aber ich gehe trotzdem für das Königreich. Amen, amen. Amen. Ich sagte auch, es wird für Menschen sagen, die dann sagen, um zu zeigen, dass ich Glauben habe, muss ich dafür in die Gemeinde kommen? Damit du deinen Glauben zeigst, was musst du dann tun? Zu Hause bleiben? Nur sonntags kommen? C'est ça ta foi. Ist das dein Glaube? Schauen wir den Glauben der Apostel. Exemple, Jésus Selbst Jesus selber als Beispiel. Er war immer da. Im Dienst. Et la fois passée, tout le temps qu'il y a Habakkuk. Vorletztes Mal haben wir in Habakkuk gelesen. Habakkuk chapitre 2. Habakkuk 2. Banda 1 bis 4. Okay, Lest es nochmal vor. Habakkuk sagte, ich stehe in meinem Wachposten. Die Zeiten waren schlecht. Die Israeliten haben den Herrn gerührt. Der Herr sprach gegen die Israeliten. Habakkuk sagte trotzdem, ich werde meinen Posten stehen. Egal was kommt. Ich stehe an meinem Posten. Et je vais chercher le Seigneur jusqu'à ce qu'il ich warte geduldig, jusqu'à ce que parce que nur wenn alle schwach geworden sind, soll ich auch schwach werden. Wenn nicht kommt, ich werde nicht. Ich stehe in meinem Posten. Nach Gott, er stand nicht dort. Und am Ende hat der Herr gesprochen. Gott sprach. Amen, amen. Gott braucht Menschen, die glauben. Amen, amen. Okay, na tango a Christ. Alors nous avons surtout battre matape na maranatha mutozo susute ngana ukende selbst in der Gemeinde Maranatha, dass in den Krisenzeit du sagst, selbst wenn alle anderen nicht kommen, ich werde rein und sage, Herr, hier bin ich. Ich bin Habakkuk. Ich stehe an meinem Posten. Aber viele haben ihren Posten verlassen. Wieso? Die Motivation ist nicht mehr da. Die Menschen kommen nicht mehr. Unsere Motivation basiert nicht auf Menschen. Wer weiß, ob der Herr diese Krisenzeit in die Gemeinde gebracht hat, um die wahren um zu sehen, worauf deine Motivation basiert. Auf die Menschenmenge. Oder bist du einer der Menschen, die trotzdem, wenn du alleine bist, trotzdem diesen festen Glauben hast wie am Anfang. Unser Glaube sollte auf das Wort basieren. Amen, amen. Amen. Atanga moko nakolanda Yesu. Atanga moko nakolanda Yesu. Atanga moko nakolanda Yesu. Nakonzonga nasimate. Voilà. Atayo moko. Selbst du selber. Selbst du alleine. Wirst du nicht folgen. Selbst wenn alle anderen nicht mehr kommen. Du öffnest die Türe, kommst rein, machst den eigenen Gottesdienst und dann gehst du wieder. In den Krisenzeiten. Die Bibel sagt, derjenige, der kommen sollte, er kommt bald und er wird nicht auf sich warten lassen. Jesus steht an der Tür. Er hat uns durch die Offenbarungsgeschäfte geklärt gezeigt, er steht an der Tür. Du musst deinen Glauben festhalten. Die Menschen, die entrückt werden. Amen, amen. Amen. Und am Ende, wir gelesen haben, Lukas 18,8. Die Frage, wenn der Menschensohn kommt, wird dein Glauben hier auf Erden? Antworte dem Herrn, ja, Herr. Du wirst mich finden. Amen. Amen. Wir stehen auf, um zu beten. Je ne sais pas, ich weiß nicht, wie das Wort dich heute berührt hat. Mais je sais que chacun de nous aber ich weiß, dass jeder von uns a dû parler à gâteau. sein Teil vom Brot empfangen hat.
Jetzt gehen wir beten. Sage Gott eine Sache. Après avoir écouté cette parole, Was kannst du zu ihm sagen, nachdem du dieses Wort gehört hast? Was kannst du zu Gott sagen? Öffne mein Herz. Öffne dein Herz. Gieße dein Herz aus vor dem Dansrum. Und sage Gott eine Sache. Wir beten im Namen Jesus Christus. Oh,
Amen. Le message aussi que le passage dans la moto méditer encore plus standard. Mercredi, la vendredi, dans l'intercession. Je crois qu'il y a comme temps où on peut démontrer qu'on dit malaviso. Tout à la présent, l'intercession, vendredi, il faut aussi la présent pour combattre ensemble. Maintenant, on a besoin de soldats. C'est comme la dernière mi-temps, quand on a qui na corona, on a qui cause. C'est que tu côté la dernière mi-temps. Donc la dernière mi-temps, c'est la meilleure bêta pour remporter les prix pour la souka. Amen. Amen. Donc tout ça, souka toi aussi retiré, tout ça bateau, tout ça bateau, il y a dedans. Amen. Amen. Donc comme ça, on va pas la biseau. Communiquer tout ça là donc vendredi, mercredi, intercession, prière. Mercredi à 17h, 18h, à des fois tu es natif à 20. Vendredi, tu sembles là à 1h30 ou bien 1h20. Et puis de 19h à 20h20 ou bien 30. Dimanche, qui est normal, passer à rien à week-end. Donc dimanche prochain, tu vas Zamba Pambola Bisso, tu commis à Souka, tu t'élimines pour la bonne. Nous te disons merci Jésus, merci Jésus, nous te disons merci Jésus, merci Jésus. Oh, nous te disons merci Yahweh, merci Yahweh, nous te disons merci Yahweh, merci Yahweh. Oh, ensemble merci pour la grâce à Saliolilo au tikipé kobimana na maboko nzambe bondela pour la semaine otozo banda. Mais bien aimé mois de septembre eza mois oyo na monde des ténèbres bazo clôturer makamula bango o basala ki ba sacrifice na bango nyonso bazo clôturer na mois de septembre. Après na ba décembre na ba novembre na ba janvier to remona ka oyo ake o asali boy. Alors biso tozawa na kuna kopekisa misala satana. Bible le dit, le Fils de l'homme est à Paris pour détruire les œuvres du diable. Il détruit dans nos vies. Il est surtout ça là pour la complexe, ça la satana dans nos vies. Alors toujours péki ça le boko ya mabe à satana et kotate na ba famille na biso na ba connaissance na biso na église na biso au pamboli semaine otozo bando pamboli ko bimana yo na libota na yo pamboli ko zonga au pamboli ba activité nyo surtout to bonde yo nom de Jésus. Merci pour la présence de Dieu, merci pour la la femme qui s'appelle Père éternel, je bénis ton nom, Seigneur. Merci pour tous ceux qui n'ont deux vies comme Alpha. Au même biso qui n'a souka lokola Oméga, Seigneur, to pamboli kombola yo, to bénéficier la grâce na yo zakikat na biso, to bénéficier na maloba na yo, to yaki enfamé Seigneur, mais yo rassasier biso na maloba na yo zambe, to zongi ya kotonda kat na kuna maloba na yo, o matisi lisusu kondima na biso na nzela na maloba, to lobi merci Seigneur. Yahweh, la pamboli susu offrande Seigneur, wezali
ma pamboli koloto ba possibilité financière oyo pesa ki pa ya mwana yo moko la moko yango biso pe toyo kozongisela yango pambola Seigneur moko la moko olobi ko azo pesa akoswa yawe on soit pesi lelo pour la musana yo apambola ma au centuple au nom de Jésus-Christ to déclarer mbongo oyo pire pour ça la misana yo papa na kombo na Yesu. Na pamboli Seigneur kozonga la biso ta parole nous dit Seigneur yo batela ka départ pe arriver Seigneur ya bana na yo lokolo batela ki biso na koya batela biso na kozonga Père éternel au nom de Jésus to tiki semaine o tozo bana na maboko na yo olobi na Psaume 127 Seigneur olobi ete si toi tu ne veilles sur une ville c'est lui qui veille en vain Seigneur yango biso to bengi yo Père éternel nzambe oya batela ka bana na ye nzamba lola bate la biso Seigneur Dieu na mabota la biso na kopima na kozonga bisika nyoso to kozala Père éternel yo moko zala mo bateli la biso po to yebi ete kati na yo to bate la misolo au nom de Jésus-Christ to pekisi misala ya satana pe lo boko na ya molili na bomo ina biso na kombo na Yesu Christo. La parole nous dit il n'y a pas de rapport entre Bélial et Christ, entre la lumière et les ténèbres. Biso toza kati na Yesu Christo toza ko appartenir te tozo prendre part na misala molili na bomo ina biso tina mabota la biso na kombo na Yesu Christo to tie frontière munene ozo kabola biso na monde des ténèbres eza makila na Yesu makila na Yesu bomba biso mabota na biso ko bima pe kozonga na biso to zinga mana makila na Yesu toza invisible intouchable dans le monde des ténèbres au nom de Jésus. Saint-Esprit kamba biso Sala musala na yo na bomo ya moko na moko. Préparez biso pour les jours du Seigneur. Au nom de Jésus-Christ que nous avons ainsi prié. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Amen.